Heute dreht sich alles um Löcher und wie man sie perfekt auf unseren Riemen zentriert. Ich mache das neuerdings mit diesem kleinen Tool und warum das so genial ist, zeige ich dir in diesem Video. Nichts ist schöner als ein hochwertiger Gürtel, erst recht, wenn du ihn selber gemacht hast. Immer wieder ein tolles Geschenk für Freunde und Verwandte. Wie man solche Gürtel herstellt und was man dazu braucht, habe ich bereits in früheren Videos erklärt. Falls du die Videos verpasst hast, ich blende den Link zur Playlist mal oben ein. Es gibt eine Menge tolle Werkzeuge, die dabei helfen, Gürtel aller Art herstellen zu können. Zum Beispiel Riemenschneider. Doch manchmal sind es die kleinen Hilfsmittel, die das Arbeiten einfacher machen. Ich arbeite zum Beispiel gerne mit solchen Schablonen, um die wichtigsten Maße einfach auf die Gürtelriemen übertragen zu können. Das funktioniert prima. Doch ich habe nicht für jede Riemenbreite die passende Schablone. Muss ich auch nicht. Trotzdem möchte ich mir das Arbeiten so einfach wie möglich machen. Und auf gar keinen Fall möchte ich so einen wertvollen Riemen versauen. Eine Lochreihe, bei der eins der Löcher aus der Reihe tanzt, ist zum Beispiel etwas, was sehr schnell passieren kann. Manche sagen ja, schief ist schön, aber ich mag das nicht. Da quält mich mein innerer Monk. Aber in Zukunft hilft mir dieses geniale Lineal. Empfohlen wurde es mir von Isaac Romero, dem Inhaber von Leather Artisan Lab. Ein simples Werkzeug, das mir dabei helfen wird, immer die Mitte des Riemens zu treffen. Das ist jetzt keine Raketenwissenschaft oder ein Wunderwerk der Technik. Es ist einfach nur eine Zentrierhilfe, wie es sie auch im Holzhandwerk und anderswo gibt. Trotzdem ist das Werkzeug Gold wert. Es ist wirklich ein stabil gebautes Tool aus bis zu 4 mm dickem Edelstahl mit einem Stonewashed Finish. Die Gelenke sind mit eingeschlagenen Kupfernieten versehen. Da wackelt und klappert ganz sicher nichts. Das Werkzeug besitzt an einem Schenkel ein eingelasertes Lineal und in der mittleren Schiene die diversen Löcher zum Anzeichnen. Diese sind dreieckig bzw. oval und die Abstände zwischen den Löchern sind jeweils 2,5 cm. Also ich finde, das ist der ideale Abstand für Gürtellöcher. Mit dieser Zentrierhilfe hat man die Möglichkeit, ganz schnell 5 Löcher in perfektem Abstand zueinander anzuzeichnen. Und das bei einer Riemenbreite von 18 bis maximal 47 mm. Außerdem gibt es ein 30 mm Langloch, um den Ausschnitt für die Gürtelschließe zentriert anzeichnen zu können. Ich nutze zum Markieren immer eine Rundahle oder einen solchen Stylus. Die Handhabung ist simpel. Der Riemen wird einfach zwischen die beiden äußeren Schienen des Lineals geklemmt. So zentriert sich das Ganze von selber. Wie gesagt, einfach und effektiv. Der Riemen liegt fixiert mitten im Lineal und verrutscht ganz sicher nicht. Egal, ob ihr jetzt nur kleine Punkte setzt oder die ovalen Löcher mit dem Stylus nachzeichnet. So vormarkiert ist es im Anschluss einfach mit der Lochzange oder einem Locheisen die Löcher zu setzen. Ihr könnt sogar die passenden Locheisen direkt in der Schablone ansetzen und die Löcher einschlagen. Das klappt aber nicht mit allen Locheisen. Wie gesagt, empfohlen wurde mir dieses schöne Stück von Leather Artisan Lab, meinem absoluten Lieblingshändler, wenn es um qualitativ hochwertige Lederwerkzeuge geht. Aber ich glaube, ich wiederhole mich da. Ihr findet es auf seiner Webseite. Ach ja, wer möchte, kann auch gerne bei Leder Detmar in Hamburg anfragen. Detmar führt ebenfalls einige ausgewählte Stücke aus dem Sortiment von Leather Artisan Lab. Fragen kostet nichts, Kontaktinfos findet ihr im Infotext unter diesem Video. Ich konnte dieses Werkzeug auf einer Ledermesse, der Elwarts, ausprobieren und habe mich direkt in das Teil verliebt. Oft sind es ja kleine Werkzeuge, die uns das tägliche Leben erleichtern. Und für alle, die gerne Ledergürtel herstellen, ist es meiner Meinung nach sowieso perfekt. Das war es eigentlich schon für heute, kurz und knackig. Doch vorenthalten wollte ich euch dieses Tool dann auch nicht. Falls du neugierig geworden bist, findest du die passenden Links im Infotext unter diesem Video. Und weitere Werkzeugtests und über 200 Videos rund um das Lederhobby gibt es hier auf diesem Kanal. Wie immer freue ich mich über Kommentare und Liken, Teilen und Abonnieren ist natürlich immer gewünscht. Das hilft mir sehr. Für heute erstmal danke, dass du reingeschaut hast. Wir sehen uns. Bis bald.